Hallo Motherfucker, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf dem Kanal. Mein Name ist Big Daddy G, Alex the Boss. Dir dürft mir aber auch nur Lexu sagen. Und heute bin ich nicht alleine da. Nämlich habe ich einen Special Guest, nämlich Johnny Sins. Boys, the plan is simple. Today, we're gonna be fucking your mom. Nein, natürlich nur ein kleiner Spaß. Der richtige Special Guest ist Zusammen, Stiefel. Mamma mia! Genau, Stiefel ist ein langjähriger Kollege von mir. Stiefel, wie lange kennen wir uns schon? Ist mir scheisse gleich. Heute machen wir mal ein anderes Video. Also die Videos seht ihr eigentlich für gewohnt nur auf anderen Kanälen. Nämlich machen wir was, Stiefel? Stadt, Land, Fluss, abgeändert. Genau, es sind ein paar crazy Kategorien dabei und die gehen wir geschwind alle schnell durch. Die erste Kategorie ist Fluchwörter, Trennungs- oder Scheidungsgrund. Ein Grund zum Heiraten Sachen, die man nicht sollte sagen bei der Beerdigung. Und Anmachsprüche. Ich glaube, ihr kennt alle die Stadt, Land, Flussregel. Ich glaube, das hat jeder schon mal in der Schule gespielt. Wenn ich und Stiefel das Gleiche haben, gibt es einen Punkt. Wenn wir etwas Unterschiedliches haben, gibt es zwei Punkte. Genau, und noch wichtig bei den Fluchwörtern ist, du darfst nicht, wenn jetzt der kommt, darfst nicht "du Arschloch" aufschreiben. Genau. Genau, ich glaube, das sollte selbstverständlich sein. Und ich würde sagen, wir reden gar nicht mehr lange um den heissen Brei herum, spreizen die Beine und Let's go. Okay, let's go. A, Stopp. D. Ein 30 Zentimeter Schwengel, der's mir macht aus jedem Winkel. Also ich stoppe mal. Ich fange gerade an mit Fluchwort "dummer Wichser". Zählt das? Ja, zählt. Würde ich sagen, zählt. Also Also, ist wenig, ja, mal Fluchwort ist so Dodge. Ey, das ist aber Real Talk. Dodge, schreibt mal in die Kommentare, ob ihr Dodge kennt. Da kommt er mit den OG Berndeutschen Wörtern, die man so kennt. Hast du einen Trennungs- oder einen Scheidungsgrund? Drogen. Das ist Starke Drogen. Starke Drogen, Missbrauch von Drogenkonsum. Falls ihr ein Problem mit Drogen habt, bin ich absolut nicht die richtige Ansprechperson. Ach, wirklich? Ich habe Darmprobleme. Weißt du, wenn deine Frau die ganze Zeit muss gehen schiessen oder so, weißt du, oder das Bett voll scheisst. Stell dir vor, du bist eine Frau, Alter, ne. die das Bett voll scheisst die ganze Zeit. Grund zum Heiraten habe ich, tut gut kochen. Bei dir ist es verständlich. Hey, hey, hey. Weißt du, ihr müsst wissen, Stiefel kann irgendwie so jedes Gericht, das im Tiptopf ist, auswendig und ich kann einfach Teigwaren kochen und jetzt tut er mir die ganze Zeit mit dem aufziehen. Also, das, was man nicht so an einer Beerdigung sagen, der hat mich sowieso aufgeregt. Ja, oder "Daddy, who is your money?" Das ist ein Anmachspruch. Nein, keine Ahnung. Meine ist, deine Titten sind aber gross. So, warte. Da habe ich 2, 4, 6, 8, 10 Punkte beim ersten. Du hast wie viel? Sechs. Stopp. G. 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 Den Pimmel im Wald. Ich orgel die Lude, bis es knallt. Ich brauche keinen Mösenspalt. Stopp mal, Stiefel. Wir sind beim Buchstaben G und ich fange gerade an mit dem Fluchwort, nämlich Gumseln. Kennst du das Wort Gumseln? Ja. Das heisst, glaub ich, Schlampe, oder? Ja, etwas Ich glaube, Gumseln heisst Schlampe. Also, wenn ihr das nächste Mal eine Frau wollt beleidigen, nennt sie Gumseln. Vielleicht weiss ich nicht, was das heisst. Was hast du? Gottverdammt. Gottverdammt. Solid gibt 2 Punkte. Trennungs- und Scheidungsgrund habe ich, gibt keinen Blowjob. Eins Blasen. Würde ich schon sagen, das wäre für dich ein Trennungsgrund. Ich bin homoerotisch. Er ist lange Nein. am Überlegen. Nicht, Nein, nicht, nein, okay. Nein, nicht, aber es ist jedem das Seile. Hä? Ja. Nein, das ist ja auch nur, es soll auch ein bisschen zur Unterhaltung dienen. Genau. Also, nehmt das nicht ernst, was wir hier sagen, das ist alles nur Unterhaltung. Grund zum Heiraten habe ich guten Lohn. Geile Frau. Geile Frau! Alter, was willst du? Sachen, die man an einer Beerdigung nicht so sagen, habe ich, gebe jetzt mein Erbe. Geile Sieg, hast du es geschafft? Hast du einen Anmachspruch? Nein. Wieder kein Anmachspruch? Nein. Den kennt jeder aber. Das ist jetzt wirklich ein Anmachspruch, den man so kann droppen, würde ich sagen. Glaubst du an Liebe auf den ersten Blick oder soll ich noch einmal kommen? Ah, ja. Ah, wieder volle Punktzahl. Ja, wieder 6. Wieder 6. A. Stopp. S. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Sind ihr mich jetzt endlich mal holen, kann ich eine ficken? Stopp. Wir fangen an mit einem Fluchwort bei einem Buchstaben S, nämlich ist das Schlampe. Schlampe. Hast du auch Schlampe? Okay, dann gibt es für beide einen Punkt. He? Trennungs- oder Scheidungsgrund, also Schamhaar wie ein Ohr. Grund zum Heiraten, sie hat keinen besten Kollegen. Weißt du, nicht ein Kollege. Da kommt mir noch wieder einer mehr Sinn. Ich habe ganz klar 6 aufgeschrieben. Der, der im Glauben seid, darf erst nach der Hochzeit das erste Mal Geschlechtsverkehr haben. Aber sie hat einen schwulen besten Kollegen. Wenn Weißt sie, du, passiert nichts. wenn sie einen schwulen besten Kollegen hat, ist gut. So. Aber wenn Solange sie sie, nicht bi ist. Ja. Aber jetzt, Guys, schreiben wir das gerne mal in die Kommentare, egal ob Frau oder Mann, der beste Kollege, von einer Seite kommt es immer. Ja. Einer wartet nur drauf, bis du als Freund Schluss machst und er so nachher kommt zurück, kann trösten. Sachen, die man an einer Beerdigung nicht so zu sagen, habe ich. So, wo ist der Alkohol? Jägermeister! Jetzt sind wir bei Anmachspruch. Da habe ich. So eine geile Sau bist. Und ich, sorry, siehst du dort Sterne? Ja. Kannst du mir einen abholen? Smash. Ja, 9 Punkte. Ja, 5. A. Stopp. K. Mit dem Monsterschwanz, so dick wie eine Keule, so lang wie eine Lanze. Stopp. Das erste Mal, wo Stiefel schneller geworden ist. Also, was hast du bei Fluchwort? Wir sind beim Buchstaben K. Man schreibt es anders, ja, komische Mohren. Komische Mohren. Ja, komische Mohren. Komische Mohren. Ich habe Klavierfressen. Klavierfressen kannst du aber wirklich sagen, wenn so jemand so Zähne hat, weißt du, so wie das Klavier sind. Weißt du, eine schwarz, eine weiss, eine schwarz, eine weiss. Training, Scheidungsgrund für mich ganz klar, wenn du ein Kampfles bist. Ein Kampf. Oder Also, wenn man wenn es es mit Humor, for real ein Lesbe ist oder einfach aussieht. wenn Weißt sie du, aussieht wie ein Kampfles. so eine Frau, die so eine Frisur hat wie so ein 8-jähriger Bub. Ja. Hochzeitsbeschleuniger. Und kein Kondom mehr brauchen. Kochkunst. Kochkunst. Ah, du hast das Gleiche gemacht wie ich oben. Ey. Du hast mir in den Sinn gehabt. Beerdigung, was hast Kosi, Oysteralk. du? Du machst mir einfach. Du Hurensohn. Du kannst nicht viel aufschreiben, Alter. Ich habe geschrieben, keine Ahnung, wie heisst der nochmal? Was ist beim Anmachspruch? Kenne ich dich? Hey, ich könnte mir auch gegenseitig vorstellen. Okay, das ist eigentlich noch recht smooth im Fall. Der ist einfach, kann vielleicht ziehen. Bei mir musst du dir so ein bisschen etwas vorstellen, weißt du, bist im Auto und so und machst das, wenn du eine hübsche Frau siehst, was man wirklich schon von den Eltern hat beigebracht, dass man das machen kann, einfach du lässt die Scheibe ab und sagst, komm her, Puppe! Also ich habe hier 8 Punkte, Stiefel, du hast hier? 10. Du hast 10 Punkte, super, tipptopp. A. Stopp. B. Schwule Niederländer wichsen beide ihren Ständer. Ein Links- und ein Rechtshänder spritzen ab wie Samenspender. Ich bin fertig. Also fangen wir an, hä? Fluchwort mit B. Bastard. Zählt? Ja, nicht. Zählt? Du hast nicht. Gar nicht. Du hast nicht. Trennungs- oder Scheidungsgründe ist bei mir, braucht nur Geld. Also wenn du so eine Frau hast, oder so einen Partner einfach, wo einfach nur wegen dem Cash, weißt du. Also, Ja. Oder Schweizer Pass. Dann ich Betrug. Betrug, also so fremdgehmässig. Ja. Betrug. Aber sowas von. Grund zum Heiraten habe ich Püppi. Wenn man ein Baby hat. Ein Baby! Ein Das ist Baby! wirklich. Das bin ich gewesen bei Es meinen wollen nicht Eltern. alle, aber ich kann. Man kann auch von einer Beerdigung nicht so sagen, boah, der war ja hure hässlich gewesen. Was hast du? Nicht. Du hast nichts. Anmachspruch? Baby, komm her, lutschen. Japi, komm runter, lutschen. Ja, komm mit gleich, noch Zähne putzen. Oh, blasen wir einen. Ja, dann eins blasen. Habe ich 9 Punkte. Ich 5. Ich 5, du 5, okay. Der Zwischenstand wird hier wieder eingeblendet. A. Stopp. F. F. Meine Mumu juckt so sehr. Oh Baby, lass uns tanzen. Okay, stopp. So, fangen wir an. Fluchwort mit F ist Fick dich. Fotze. Das ist so in die Sprache, das ist Standard. So, wenn du beim Arbeiten bist und so ab und zu das Wort Fotze. Nein, das ist schon nicht. Das ist schon nicht Bewerbungsgespräch. Nein, weniger. Aber Das sage ich ja, auch zum Chef. Die Stuhl wackelt. Ich bin hier drauf. Trennungs- oder Scheidungsgrund ist, fickt der Nachbar. Ficken mit Gegenständen. Wenn man in einer Beziehung ist. Fickt er mit Gegenständen. Es gibt Leute, die haben Sonntag geheiratet, nichts gegen das, aber zumindest eine Beziehung. Der Grund zum Heiraten ist Fortnite. Für Fortnite! Figur. So eine geile Figur hat. Wenn sie Figur okay. Also mit Fortnite meine ich, weißt du, da kannst du zusammen mit dem Fortnite spielen. Figur ist aber ein valider Punkt. He. Gehen wir weiter zur Beerdigung. Also was man nicht sagen sollte, ist, freut sich sonst noch jemand auf das Essen? Ficken mit dir ist immer gut gewesen. Ja, bei Anmachspruch bin ich ein bisschen unkreativ. Finde ich die schon noch geil. Ja, aber zählt. Zählt, oder? Finger ins Bett und darf bei dir schlafen. Ach, du denkst ja wirklich so, du holst die Anmachsprüche alle vor, hä? Muss. Was du aber noch in deinem Single-Dasein gebraucht hast, hä? Many men wish death upon me. Blood in my eye, dog, and I can't see. I'm tryna. Ich habe hier 10 Points und du auch, hä? Ja. A. Stopp. C. Ich hab heute Morgen zum ersten Mal den Schwanz geleckt. Ich bin dran. Also, ich bin durch, hä? Fluchwörter mit C habe ich einfach Kuh. Du hast nichts. Bei mir der Trainingsgrund ist, glaube ich, eher ein Trainingsgrund für eine Frau. Kommt zu früh. Ja? Ja, ist so zu früh Da habe ich gekommen, weisst du. Kokain. Das schreibt man mit K. Es ist Kokain. Er hat Kokain aufgeschrieben. Grund zum Heiraten ist, kann Spanisch. Papacito. Eben Kokain. Das sollte man nicht an einer Beerdigung sagen. Kann mir mal jemand sagen, wieso es dir alle grennt? Mhm. Böse. Was hast du? Ja, aber auf die andere überzogene Köche, wenn ich das Essen mache. Anmachspruch habe ich. Kannst du mal aufhören, so schön zu sein? Der ist, glaub ich, von denen allen, die ich bis jetzt aufgeschrieben habe, der, den man am ersten könnte geben, so. Wo man so anständig Ja, ist. hat etwas. Immer anständig bleiben bei den Frauen, ja, Jungs. Da, 10 Points, du hast 3. A. Stopp. R. Fotze meiner Frau riecht wie das Arschloch einer Sau. Stopp. Oha. Oha. Da bin ich ein bisschen überfordert gewesen bei R, sag ich dir ehrlich. Also, fang an. Fluchwort mit R. Ratte. Ja, zuerst etwas mit Ratten aufschreiben, aber dann habe ich es bei der anderen Kategorie gebraucht. Ja. Trennungs- oder Scheidungsgrund? Rattenzucht. Digga, du hast alles wieder. Bro! Weißt du, er hat alles mit Ratten. Nein, das kommt nie mehr. Aber man muss ehrlich sagen, wenn du so eine Partnerin oder einen Partner hast, der so. Nicht nur, sei es nur Ratten, ja, so so Sachen, nein. Meine Götti hat so eine Freundin gehabt, die hat so Viecher daheim gehabt. Das kann der Grund zum Heiraten. Rich? Ich habe aufgeschrieben, Rattenscharf. Sachen, um eine Beerdigung zu sagen. Ja. Reichi, ich habe gesagt, du sollst dich haben. Ja, Reichi! Ich habe. Rat mal, wie gross dein Schwanz ist. Anmachspruch, kann ich kennen? Rosen sind rot, Veilchen sind blau, weil du bist eine geile Sau. Dichter und Denker des 21. Jahrhunderts. Ja. Vier Punkte hier. Jetzt auch. Also, ihr seht hier noch am Schluss unsere beiden Punktzahlen eingeblendet. Und bevor das Video endet, gibt es noch eine Quizfrage für euch. Wo ist die grösste Landebahn für Flugzeuge in der Schweiz? Ist sie A in Zürich oder B auf Stiefel seiner Stimme? Schreibt es gerne in die Kommentare, der Gewinner bekommt ein Fußbild von mir. Und falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen gegen oben da lassen. Wenn ihr kein Video mehr verpassen könnt ihr sehr gerne ein Abo da lassen. Und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Tschüss, Tschüss zusammen. To all the ladies in the place, big style and grits. Allow me to lace these lyrical douches in your bushes. Who rock grooves and make moves with all the mommies. The back of the club, sipping Moet is where you find me. The